Ich darf euch auch noch einmal alle ganz herzlich begrüßen. Jetzt zum Thema Gottes Wille für dein Leben. Und dazu möchte ich einige Bibelstellen gleich uns weitergeben, die uns etwas sagen über Gottes wünschenden Willen. Zuallererst, das steht in 1. Timotheus 2, Vers 4, Gott will, und das ist sein Wunsch, dass alle Menschen gerettet werden und zur Erkenntnis der Wahrheit kommen. Gott will deine Rettung. Auf der anderen Seite 2. Petrus 3, Vers 9, Gott will nicht, auch sein wünschender Wille, dass irgendeiner verloren geht, sondern dass alle zur Umkehr, zur Bekehrung kommen. Das ist dann aber nur der Anfang. Dann 1. Thessaloniker 4, Vers 3. Denn dies ist Gottes Wille, eure Heiligung. Heiligung. Das heißt, Gott will unseren Charakter verändern. Und das ganz große Ziel Gottes mit einem Menschen, der sich für Jesus Christus entschieden hat, ist nichts Geringeres als die Gestaltung, die Gleichgestaltung, so steht's, Symorphos, in das Ebenbild seines Sohnes, dass wir werden wie Jesus. Und ich möchte uns anhand einer Präsentation ganz kurz ein paar Gedanken dazu sagen. Es geht um die Symbolik der Taufe. Und wenn wir das einmal verstanden haben, dass Gott folgenden Plan mit einem jeden hat, der sich für Christus entscheidet. Wir sehen hier die größte Katastrophe in der Menschheitsgeschichte, die Sünde. Und die Sünde fordert den Tod. Sünde tötet. Und dann kam Jesus. Er hat alle Sünden getragen. Und jetzt heißt es in Römer 6, dass die ganze Menschheit in Christus eingerechnet wurde in der Kreuzigung damals auf Golgatha. Du und ich, wir sind eingerechnet, wir sind mitgestorben in und mit Christus. Das heißt, unser Leben, unser Eigenleben hört bei der Entscheidung für Jesus auf. Wir sind aber nicht nur mitgestorben, in der Auferstehung sind wir auch mit eingerechnet. Gott hat das gemacht in seiner Weisheit. Als Christus auferstanden ist, ist er zu einer neuen Schöpfung auferstanden. Ein neuer Mensch. Und wer Christus annimmt, wird wiedergeboren, wird eine neue Schöpfung, ist in und mit Christus bereits auferweckt worden und wandelt in einem neuen Leben. Nach Römer 6 lebe ich nicht mehr ich, sondern Christus lebt sein Leben durch mich. Und da muss ich natürlich das bejahen, dass ich das erfahren kann, dass die Kraft seiner Auferstehung durch mich wirkt. Dann heißt es, das sind Jesu Hände, das sind Jesu Lippen, das sind seine Füße, die jetzt in Stadt Oldendorf unterwegs sind. Christus in dir. Und das ist die Symbolik der Taufe. Und ich weiß, im November gibt es hier die Gelegenheit, sich taufen zu lassen auf den Glauben an Jesus Christus. Eine Wassertaufe, die Untertauchtaufe, ist ja nur für die, die eine Bekehrung und eine Wiedergeburt erlebt haben. Aber wir haben das ja erlebt in diesen Tagen. Es gab andere, die haben sich neu hingegeben. Und wenn du noch nicht getauft bist, dann solltest du dich unbedingt anmelden, um vor der sichtbaren und unsichtbaren Welt zu bezeugen, jawohl, ich gehöre nicht mehr mir selber, ich gehöre nicht mehr dieser Welt, sondern ich gehöre Jesus Christus. Das ist ein Bekenntnis vor den Menschen, vor der sichtbaren Welt, aber eben auch vor der unsichtbaren Welt, vor Engeln und auch vor Dämonen, vor Satan. Und dieses Bekenntnis ist ganz wichtig. In Römer 10, Vers 10, mit dem Herzen glaubt man zur Gerechtigkeit, mit dem Munde bekennt man zur Errettung. Also da möchte ich
Alle Mut machen, die bekehrt und wiedergeboren sind, aber noch nicht getauft sind, ihr solltet euch unbedingt anmelden. Wie damals am Pfingsten, dort kamen ja, das in der Mitte noch, 3000 Menschen zum Glauben wurden getauft, dann geht es weiter durch die Apostelgeschichte, ich kann jetzt das nicht alles hier euch vorlesen, aber die Menschen wurden direkt getauft auf den Glauben, auf ihren Glauben an Jesus Christus. Noch einmal, wenn du mit deinem Mund Jesus als Herrn bekennen und in deinem Herzen glauben wirst, dass Gott ihn aus den Toten auferweckt hat, wirst du gerettet werden. Denn mit dem Herzen wird geglaubt zur Gerechtigkeit und mit dem Mund wird bekannt zum Heil. Ihr Lieben, heute Morgen möchte ich zu einer ganz besonderen Gruppe in allererster Linie sprechen. Zu denen, die sich bekehrt haben in diesen Tagen. Zu den Neubekehrten. Ich denke, alles, was ich heute Morgen sage, wird so gut verständlich sein, dass wir alle es auch mitnehmen können in den heutigen Tag und auch in die Zukunft. Und ich hoffe sogar, dass an diesem Morgen noch einmal einige auch diesen Wunsch haben, das zu erleben, was eben die Neubekehrten erlebt haben. Die Neubekehrten. Das sind die während dieser Evangelisation eigentlich zum allerersten Mal so richtig verstanden haben, um was es eigentlich geht. Sie haben ihren sündigen und verlorenen Zustand erkannt. Sie haben gemerkt, so soll es nicht weitergehen. Sie sind damit zu Jesus Christus gekommen. Sie haben eine Entscheidung, eine Lebensentscheidung für Jesus Christus getroffen und sie sind neue Menschen geworden. Wir haben in dieser Evangelisation sehr viel über Sünde gehört, sehr viel über Gnade, über den sündigen Menschen, aber auch über den heiligen Gott, der uns lieb hat und der uns retten möchte. Jesus sagt in Matthäus 11, Vers 28, kommet her zu mir alle. Wie liebe ich diesen Satz. Der Herr Jesus sagt nicht, gehe mal zu dem, zum Johannes, zum Petrus oder zu irgendwelcher anderen Person. Nein, er ruft zu sich. Kommet her zu mir. Und genau so haben wir das auch in diesen Tagen gehalten. Wir haben immer wieder Jesus Christus in den Mittelpunkt gestellt. Er hat zu sich gerufen und wir haben zu ihm gerufen. Ob jetzt gepredigt wurde, ob gesungen wurde. Jesus ruft zu sich und wir haben auch zu ihm gerufen. Der Herr Jesus sagt, siehe, ich mache alles neu. Auch so eine wunderbare Verheißung. Der Herr Jesus bietet uns nicht eine Reparatur an unseres alten Lebens, das wäre ja auch ganz schön. Nein, er geht noch weiter. Er sagt, siehe, ich mache alles neu. Die Bibel vergleicht unser altes Leben mit einem Kleid, das schmutzig ist. An diesem Kleid sind jetzt nicht einige Flecken. An diesem Kleid ist kein reiner Faden. Und wenn nun ein Mensch seinen sündigen, verlorenen Zustand erkannt hat und damit zu Jesus kommt, die Bibel nennt das Bekehrung. Wenn ein Mensch sich bekehrt, dann legt er sozusagen dieses alte, schmutzige Kleid ab und dann bekommt er von Jesus ein ganz neues Kleid. Ein reines Kleid. Das Kleid der Gerechtigkeit steht in Jesaja 61, Vers 10. Mit anderen Worten, er hat eine Bekehrung erlebt und er hat eine Wiedergeburt erlebt. Und wir haben in diesen Tagen viele Bibelstellen gehört, darüber nachgedacht. Einige der wichtigsten möchte ich jetzt heute Morgen im ersten Teil noch einmal wiederholen, um den Neubekehrten das noch einmal so richtig tief einzuprägen. Dass sie es nie mehr vergessen, dass sie immer daran festhalten und nie mehr ins Zweifeln kommen. Jesus sagt, wenn wir unsere Sünden bekennen, dann ist er treu und gerecht,
dass er uns die Sünden vergibt. 1. Johannes 1, Vers 9. Das ist das Erste. Dann kommt das Zweite. Wie viele Jesus Christus aufnahmen, Johannes 1, Vers 12, denen gab er Macht, durch den Glauben an seinen Namen Gotteskinder zu werden. Das sind die, die von Gott geboren sind. Bei der Bekehrung geht es nicht um einige Sünden, um 50% meiner Sünden oder 90% oder 95%. Nein, wenn ein Mensch aufrichtig zu Jesus kommt, wenn er sich aufrichtig bekehrt, dann wird ihm von einer Minute auf die andere 100% seiner Sünde vergeben, die er getan hat, oder seine Bekehrung war nicht echt und ihm ist überhaupt keine Sünde vergeben. Wenn ein Mensch sich bekehrt, wenn er sein altes Leben Jesus Christus bringt, mit der Bitte um Vergebung, dann wird die ganze sündige Vergangenheit vor Gott ausgelöscht und dann steht er da, wie wenn er noch nie gesündigt hat. Das Blut Jesu macht uns rein von aller Sünde. Noch einmal, die Vergangenheit, die sündige Vergangenheit ist vor Gott ausgelöscht und Gott sagt, er will nie mehr daran denken. Und dann nimmt er Jesus Christus in das gereinigte Leben hinein und die Bibel sagt, er wird wiedergeboren zu einer lebendigen Hoffnung und hat die Gewissheit des ewigen Lebens. Es war in einer Evangelisation, damals auch in Deutschland, in der Seelsorge, da kamen Menschen mit dem Wunsch, sich zu bekehren. Und ich erinnere mich, da war eine 18-jährige junge Frau, sie hatte alles verstanden. Sie hatte gebetet, Jesus um Vergebung gebeten, ihn aufgenommen. Und dann hatte ich noch ein paar Dinge erklärt, was jetzt passiert ist. Und dann ging es darum, dass sie jetzt danken darf für die Errettung. Sie begann dann wie folgt zu beten. Oh Herr, bitte vergib mir. Dann habe ich gesagt, stopp. Er hat dir vergeben. Dank ihm doch dafür. Und irgendwie begann sie dann so zaghaft, ja Herr, ich danke dir, dass du mir vergeben hast. Und zack, plötzlich kam wieder Durchbruch. Und dann konnte sie danken. Oh, ich danke dir, dass ich jetzt gerettet bin, dass ich dein Kind bin, dass ich im Buch des Lebens eingetragen bin. Ihr Lieben, Errettung hat immer zwei Seiten. Bekehrung und Wiedergeburt. Da fragt jemand, ist denn das nicht das Gleiche? Ihr Lieben, das ist ganz und gar nicht das Gleiche. Das gehört zwar zusammen, aber Errettung ist nur vollständig, wenn ein Mensch eine Bekehrung erlebt hat und eine Wiedergeburt erlebt hat. Das sind zwei verschiedene Seiten eines zusammenhängenden Geschehens. Und es kann sein, dass ein Mensch eine Bekehrung erlebt hat, aber die Wiedergeburt nicht erlebt hat, dass er irgendwie in diesem Prozess stecken geblieben ist. Er ist nicht zum Durchbruch gekommen, er ist nicht zur Heilsgewissheit gekommen. Und das passiert sehr oft, wenn Menschen sich allein daheim bekehren wollen. Bei manch einem funktioniert das, ich habe mich ganz allein daheim bekehrt. Aber manch einer versteht nicht so richtig, was die Bibel darüber sagt. Er bleibt in diesem Prozess stecken und er kommt nicht zu dieser Erfahrung der Wiedergeburt. Ich möchte das noch einmal anhand einer Münze euch erklären. Ich habe hier eine 2-Euro-Münze. Das ist eine Münze, aber sie ist geprägt mit zwei Seiten. Beide Prägungen geben der Münze ihren Wert. Angenommen, diese Münze wäre jetzt nur auf einer Seite geprägt. Wie viel Wert hätte diese Münze? 1 Euro. Gar nichts. Sie wäre nicht zu gebrauchen im Zahlungsverkehr. Sie hätte nur ihren Blechwert. Und genauso ist es auch im Geistlichen.
Errettung ist eine große Sache. Aber Errettung ist nur vollständig, wenn ein Mensch eine Bekehrung erlebt hat und eine Wiedergeburt erlebt hat. Bekehrung ist eher die menschliche Seite der Errettung. Wiedergeburt ist eher die göttliche Seite der Errettung. Bei der Bekehrung gibt der Mensch, bei der Wiedergeburt gibt Gott. Bei der Bekehrung gibt der Mensch nämlich seine Sünde und Gott nimmt sie ihm ab. Bei der Wiedergeburt gibt Gott nämlich das neue Leben in Jesus Christus und der Mensch, der Jesus aufnimmt, wird ein neuer Mensch, ein Kind Gottes, ein Erbe Gottes, ein Miterbe Jesu Christi. Und ihr lieben Neubekehrten, genau das habt ihr erlebt. Beides habt ihr erlebt. Als wir da im Seelsorgeraum miteinander zusammen gebetet haben, zusammengesessen haben, dann hast du zu Jesus Christus gebetet. Herr Jesus, ich komme jetzt zu dir, so wie ich bin. Ich habe erkannt, dass ich ein Sünder bin, dass ich verloren bin. Aber ich glaube, dass du für meine Sünden am Kreuz gestorben bist. Ich bringe dir meine Vergangenheit, meine Taten, meine Worte, meine Gedanken. Bitte vergib mir alle meine Sünden, alle, die ich noch weiß, aber auch die ich nicht mehr weiß. Das ist Bekehrung. Aber dann haben wir nicht Amen gesagt. Dann haben wir weiter gebetet. Wir haben gebetet, Herr, die Bibel sagt, wer dich aufnimmt, wird ein Kind Gottes, wird gerettet, wird von neuem geboren. Darum lade ich dich jetzt ein, komm du in mein Leben hinein. Übernimm du die Führung, das Steuer in meinem Leben. Und dann hast du gedankt, dass er dich angenommen hat, dass er jetzt in deinem Leben ist. So ungefähr haben wir gebetet und gedankt. Ihr lieben Neubekehrten, zweifelt nie mehr daran. Glaube nicht an deine Gefühle. Glaube an das Wort Gottes, an die Bibel. Glaub nicht, was irgendwelche Leute vielleicht einmal behaupten, sondern glaube an die Bibel, an Gottes Verheißungen und zweifle nie mehr daran. Du hast dein altes Leben abgegeben und Jesus hat dir ein ganz neues Leben gegeben. Du bist jetzt wiedergeboren zu einer lebendigen Hoffnung. Der Apostel Paulus sagt im 2. Korintherbrief, Kapitel 5, Vers 17, wer in Christus ist, ist eine neue Schöpfung. Das Alte ist vergangen, ein Neues ist geworden. Das ist ein Wort an bekehrte Leute, wiedergeborene Leute damals in Korinth, aber jetzt auch für dich gültig. Und das ist eine wunderbare Tatsache. Wir lesen in Jesaja 43 eine ganz wunderbare Stelle, über die ich mich immer wieder freue. Dort heißt es im Vers 1, fürchte dich nicht, denn ich habe dich erlöst. Ich habe dich bei deinem Namen gerufen, du bist mein. Und das darfst du jetzt auch ganz persönlich für dich nehmen. Vers 25, auch ein wunderbares Wort. Da spricht der Herr, ich tilge deine Übertretungen um meinetwillen und an deine Sünden will ich nie mehr gedenken. Wow. Als ich das damals erlebt habe, ich habe mich ganz allein daheim bekehrt, also das war einfach gewaltig. Ich wusste, ich hatte vorhin schon eine Weile die Bibel gelesen, aber ich habe immer wieder gebetet, Herr, wenn es dich wirklich gibt, bitte begegne du mir, zeig dich mir. Und dann nach dem zweiten Treffen damals mit meinem früheren Religionslehrer, er hatte mir so eine Schrift mitgegeben, Gott persönlich kennenlernen. Und dort war das so beschrieben, das Hauptproblem die Sünde, dass Jesus Christus gekommen ist, für meine Sünden bezahlt hat, den Weg zum Vater geebnet hat. Und dann war so ein Übergabegebet formuliert. Und das schlug bei mir ein. Ich wusste, ich bin getrennt von Gott. Aber dann habe ich eben gebetet. Herr Jesus, vergib mir meine Sünden. Danke, dass du dafür gestorben bist und komm jetzt in mein Leben hinein. Übernimm du die Herrschaft in meinem Leben. Ich hatte auch ihm gesagt, die 29,5 Jahre
habe ich bestimmt, die jetzt hinter mir sind. Ab heute darfst du alles bestimmen. Und dann kam es zu diesem Durchbruch. Ich war gebunden an den Alkohol und da hat Gott ein Wunder getan. Das tut er manchmal, nicht immer. Aber ich war punktuell frei. Es war wie wenn eine Kette gelöst wird. Und eine Freude war da. Ich konnte es kaum erwarten, am nächsten Morgen ins Büro zu kommen. Vorher hatte ich gekämpft, um jede Minute noch ein bisschen schlafen. Aber es war anders. Ich bin da ins Büro, mein Arbeitskollege, der kannte mich, war manches Mal mit einer Alkoholfahne am Morgen zum Arbeiten gekommen. Und ich habe ihm gesagt, ich habe meinen Glauben gefunden. Ich glaube an Jesus Christus. Ich habe ein neues Leben. Und ich bin frei vom Alkohol. Ja, der hat mich mit großen Augen angeguckt, natürlich nicht viel verstanden. Aber er merkte schnell, die Tage danach, der Michael ist ein anderer Mensch. Mein Wortschatz hatte sich verwandelt. Was hatte ich vorhin alles für Schmutz daraus gelassen? Geflucht. Und dieses Wort wunderbar, das war ein Wort, ich konnte das nicht genügend sagen. Und mich zu Jesus Christus bekennen. Das Alte ist vergangen, sagt Paulus. Ein ganz Neues ist geworden. Ihr lieben Neubekehrten, betet nie mehr in eurem Leben, Herr Jesus, nimm mich an. Herr Jesus, vergib du mir alle meine Sünden. Er hat dich angenommen. Er hat dir alle deine Sünden vergeben. Und er will nie mehr daran denken. Wenn eine neue Sünde passiert, das ist etwas anderes, darauf werde ich dann gleich noch kommen. Aber das Alte ist vergangen. Wenn ein Kind geboren ist, dann ist es da. Und wenn das sich mal in die Windeln macht, dann holen wir nicht die Hebamme. Nein, dann machen wir es sauber. Und dann geht's weiter. Und genau so ist es auch im Geistlichen. Sobald eine neue Sünde in dein Leben kommt, dann musst du dich nicht noch einmal bekehren. Dann musst du nicht noch mal von Neuem geboren werden. Nein, dann darfst du mit dieser Sünde, die dir jetzt bewusst geworden ist, zum Kreuz kommen. Herr Jesus, oh, das war nicht gut. Das war gelogen. Bitte vergib mir und danke, dass du auch dafür gestorben bist. Und dann geht es weiter. Durch die Geburt wird man ein richtiges Menschenkind und durch die Wiedergeburt wird man ein richtiges Gotteskind, ein Erbe Gottes, ein Miterbe Jesu Christi. In dem Augenblick deiner Wiedergeburt bist du ein Erbe Gottes. Ein Kind ist ja nicht erst ein Kind, wenn es Zähne hat oder Haare auf dem Kopf oder mit Messer und Gabel essen kann. Nein, ein Kind ist im Moment seiner Geburt ein Erbe seiner Eltern. Wenn jetzt eine Woche nach der Geburt irgend durch tragisches Unglück die Eltern umkommen würden, dann können da nicht die Verwandten kommen und sagen, jetzt werden wir das Erbe mal unter uns aufteilen. Nein, das Kind ist rechtmäßiger Erbe. Und so ist es auch im Geistlichen. Römer 8, Vers 17, wenn aber Kinder, so auch Erben. Erben Gottes und Miterben Christi. Ihr lieben Neubekehrten, dein Name steht jetzt im Buch des Lebens. Und du bist ein richtiges Gotteskind. Und du bist auch richtig in Ordnung mit Gott. Das heißt jetzt aber nicht, dass wir automatisch mit allen Menschen in Ordnung sind. Als ich mich damals bekehrte, hat sich so vieles verändert. Ich habe dann auch mehr daheim aufgeräumt, die Wohnung mal geputzt, dann den Putzschrank geöffnet. Dann sah ich einen Badmintonschläger. Den hatte ich nicht regulär bezahlt im Laden. Sofort die Türe zugemacht. Der Geist Gottes hat mich nicht zur Ruhe kommen lassen. Am nächsten Tag wusste ich, ich muss das bekennen. Bin da zum Sportgeschäft gefahren, habe den Chef verlangt, der kam, stand da bei der Kasse, da waren noch andere Leute. Ja, um was geht's? Habe ich gesagt, ja, ich möchte mit Ihnen reden. Ja, können wir vielleicht irgendwo unter 4 Augen reden? Gut, bin mit ins Büro, habe ich ihm gesagt, schauen Sie, hatte den Schläger dabei, ich habe hier gestohlen. Dieser Schläger hat mir so gut gefallen, aber er war mir ein bisschen zu teuer, 109 Franken, habe dann einen Kleber genommen, 9 Franken 90, habe den bezahlt
und habe gedacht, ich habe das Geschäft meines Lebens gemacht. Aber ich habe mich für den Glauben an Jesus Christus entschieden vor kurzem. Und das ist nicht in Ordnung. Ich möchte das nachbezahlen. Dann sagt er zu mir, das ist das Highlight des Tages. Musst du gar nichts bezahlen. Danke, dass du das jetzt gesagt hast. Ich habe ihm dann noch so ein Traktat überreicht. Ich kann euch sagen, ich bin aus dem Laden raus. Ich hätte Luftsprünge machen können. Ich hatte auch fernöstliche Literatur daheim. Und ich spürte, damit will ich nichts mehr zu tun haben. Horoskop und so weiter. Ich habe dann einen Glaubensbruder genommen, sind wir da an den Rhein. Bei uns entspringt ja der Rhein da, Graubünden. Und dann sind wir zum Rhein, haben Feuer gemacht, gebetet. Ich habe das alles verbrannt und da war wieder eine Freude. Das war für mich ein klares Zeichen, Gott segnet Gehorsam. Vielleicht ist bei dir daheim irgendetwas, was Gott nicht möchte. Schmutzige Musik, schmutzige Literatur. Entferne es aus deinem Leben. Jesus hat dir alle Sünden vergeben. Mit Gott bist du völlig in Ordnung. Aber bitte schau auch zu, dass du auch mit Menschen in Ordnung bist. Es war auch einmal, dass ich auf einmal wusste, damals in der Schule, die Mitschülerin, mit der war ich manchmal sehr gemein. Und ich wusste, ich will mich entschuldigen. Aber ich hatte die jahrelang nicht gesehen. Und dann habe ich gebetet, Herr Jesus, wenn du willst, dass ich mich entschuldige, dann schick die mir über den Weg. Und ganz interessant, ich glaube, es war eine Woche, läuft die mir doch irgendwie über den Weg. Ich spreche sie an, sie kannte mich noch, sagte, du, ich habe mich für Jesus Christus entschieden. Ich habe ein neues Leben angefangen und mir ist so vieles bewusst geworden, was nicht so in Ordnung war. Ich war sehr oft gemein zu dir. Es tut mir so leid. Kannst du mir vergeben? Und die hat sich gefreut. Ja, ich vergebe dir gern. Schau, dass du auch mit Menschen in Ordnung bist. Vielleicht musst du dich auch entschuldigen. Da muss man jetzt nicht graben und suchen, aber wenn der Geist Gottes den Finger irgendwo drauflegt, bring es in Ordnung. Ich garantiere, du wirst glücklich sein. Der Herr wird das segnen. Wenn dir eine neue Sünde passiert, ins Leben hineinkommt, damit darfst du natürlich wieder zu Jesus gehen. Und es kann sein, dass es in der Anfangszeit sogar 2 oder 3 Mal an einem Vormittag geschieht, dass du so zu Jesus kommen musst. Irgendwo findest du immer eine stille Ecke und dann sage es ihm, oh Herr, das tut mir leid, es war nicht gut. Bitte vergib mir und danke, dass du auch dafür bezahlt hast, gestorben bist. Dann geht es weiter. Ihr Lieben, so werden wir siegreiche Leute auf dem Weg. Ich habe es mal in der Seelsorge so erklärt, angenommen, wir haben neue Bergschuhe gekauft, es ist ein herrlicher Tag, wir wollen da auf dem Gipfel, haben Proviant eingepackt und dann geht's los. Und plötzlich kommt dir da so ein Spitzenstein in den Schuh rein. Wann würdest du den rausnehmen, habe ich gefragt. Wenn du dann nach Hause kommst am Abend, bevor du ins Bett gehst? Nein, gleich. Ganz genau. Und genau so ist es auch im Geistlichen. Wenn eine neue Sünde passiert und du merkst das war nicht richtig, dann geh damit zu Jesus. Man kann sogar auf dem Fahrrad beten. Auch beim Autofahren kann man auch beten. Natürlich die Augen offen halten, aber dann kann ich alles ihm sagen. Man kann beim Kochen beten. Sobald auf einmal etwas da ist, ich habe das einmal auch in der Seelsorge erklärt, ich hatte einen Dozenten in der Bibelschule, der hat mal was ganz Interessantes uns Studenten erzählt. Während dem Unterrichten hat Jesus ihm auf einmal etwas gezeigt, was da nicht hingehört. Bei ihm im Leben. Und er hat während dem Unterrichten im Herzen das bekannt als Schuld und gleich die Vergebung angenommen. Niemand hat was gemerkt. Aber er hatte wieder ein
gereinigtes Gewissen. Es ist keine Schande, wenn ein Bekehrter einmal ausrutscht und sich schmutzig macht. Aber es ist eine Schande, wenn er liegen bleibt. Ihr Lieben, wenn wir heute einen großen Sportler da hätten und wir würden den fragen, sag mal, einen Weltmeister zum Beispiel, hast du viele Siege erlebt? Er würde sagen, ja, ich habe viele Siege erlebt. Könntest du ein Buch darüber schreiben? Ja, könnte ich. Hast du auch Niederlagen erlebt? Habe ich auch. Könntest du auch ein Buch darüber schreiben? Könnte ich auch. Der hat nicht nur Siege erlebt. Es waren auch Niederlagen da, aber er ist immer wieder aufgestanden und hat weiter gekämpft. Und genauso ist es auf der geistlichen Ebene. Gott will, dass wir Überwinder werden. Und Überwinder können wir nur werden, wenn da Hindernisse da sind. Manches Mal fallen wir, aber dann wollen wir wieder aufstehen, aus der Gnade leben, die Gnade in Anspruch nehmen. Gott möchte, dass wir immer besser trainiert werden und immer stärker werden im geistlichen Kampf. Jemand hat einmal gesagt, Nachfolge Jesu ist kein Spaziergang, sondern Kampf. Nachfolge Jesu ist kein Spaziergang, sondern Kampf. Jesus hat gesagt, wer mich liebt, der hält meine Gebote. Johannes 14, Vers 21. Der Apostel Johannes sagt, seine Gebote sind nicht schwer. 1. Johannes 5, Vers 3. Epheser Kapitel 2. Wir sind geschaffen in Christus Jesus zu guten Werken. Durch die Wiedergeburt sind wir neue Menschen geworden und wir sind geschaffen zu guten Werken. Und dann steht, die sogar zuvor für uns bereitet sind, damit wir in ihnen wandeln. Einleitend habe ich gesagt, Gott will deine Heiligung, die Veränderung des Wesens, des Charakters ins Bild, ins Ebenbild Jesu. Und jetzt möchte ich euch, die ihr euch für Jesus entschieden habt, 3 Dinge mit auf den Weg geben. Und ich hoffe, dass das heute Morgen so tief hineinfällt, dass ihr das nie vergesst. Das sind jetzt nicht ein paar gute Ratschläge, sondern das sind Voraussetzungen für diejenigen, die ein gesegnetes Leben mit Jesus führen wollen. Stellen wir uns mal vor, wir würden da draußen ein Zeltdach aufstellen, gestützt auf 3 Säulen. Wenn jetzt irgendeine Katastrophe, Sabotage oder sonst was passieren würde und eine Säule würde fallen, das ganze Dach käme herunter. Alle 3 Säulen sind alle genau gleich wichtig. Und wir sollten große Sorge haben, sie immer zu pflegen. Alle 3 Säulen tragen alle genau gleich viel, sie sind alle genau gleich wichtig. Und ich möchte euch diese 3 Säulen zeigen, die für unser Glaubensleben so wichtig sind, dass wir immer Wert darauf legen und sie pflegen. Erstens, die erste Säule, nimm dir jeden Tag Zeit für die Bibel, für das Wort Gottes. Jeden Tag. Ihr Lieben, lest eure Bibel jeden Tag. Bitte mach es. Nicht die Bibel deiner Großmutter, die ist genauso gut, auch sie soll lesen. Nein, jeder Christ soll eine eigene Bibel haben. Und wenn du noch keine Buntstifte hast, dann besorg dir ein paar Buntstifte. Und jedes Mal, wenn dir irgendwas besonders auffällt, dann streich das mal dick an, damit du es schnell wieder findest, wenn du es suchst. Die Bibel sollte dir das liebste Buch werden. Jeden Tag die Bibel ist, am besten am Morgen. Ein Bibellehrer bei uns sagte mal, wenn du nicht dem Teufel begegnen willst am Tag, dann musst du früh am Morgen vor Jesus gestanden haben. Und unsere Kraft liegt in diesem Buch. Darum lies deine Bibel jeden Tag. Bitte mach es. Mindestens ein Kapitel, ganz besonders im Neuen Testament. Zweitens, auch ein ganz wichtiger Punkt,
Bete jeden Tag. Bitte mach es. Wenn du mal in Zeitnot bist, vielleicht verschlafen hast, fast nicht mehr dazu kommst, am Morgen stille Zeit zu machen, dann verzichte lieber mal aufs Frühstück oder aufs Zähneputzen. Obwohl ich denke, dass es ganz gut ist, wenn wir uns auch ein paar Mal die Zähne putzen am Tag. Aber ich denke, Bibel lesen und beten ist noch wichtiger. Und wenn du auch nur ganz wenig Zeit hättest, dann sag doch, Herr Jesus, danke für die Nacht. Danke für die Ruhe. Danke für den neuen Tag. Und ich bitte dich, jetzt leite du mich durch diesen Tag. Fülle du mein Herz mit deiner Liebe und gebrauche du mich auch zum Segen für andere. Vielleicht betest du noch für deine Eltern, vielleicht für deine Verwandten und dann gehst du in den Tag hinein. Und ihr lieben Neubekehrten, wenn ihr betet, dann betet nicht nur für euch selber. Betet genauso viel auch für andere Leute. Dass ein Neubekehrter jeden Tag für die Prediger in der Gemeinde betet, sollte eigentlich selbstverständlich sein. Sie brauchen ganz besonders unser Gebet. Herr, segne ihn bei den Vorbereitungen. Hilf ihm bei der Seelsorge. Gib ihm Vollmacht in der Verkündigung. Jetzt sollen wir aber nicht nur beten und bitten, sondern auch viel Zeit nehmen zum Danken. Ein Mensch, der Jesus gefunden hat, ist der reichste Mensch, den es überhaupt gibt. Und es fällt mir manchmal auf, wenn ich dann irgendwo hinkomme, vielleicht sind wir eine Gruppe, die zusammen beten und ich schlage mal vor, jetzt wollen wir mal nur danken. Dass dann es oft so ist, ja Herr, danke und jetzt bitte und jetzt mach und das Danken kommt so zu kurz. Meine Frau und ich, wir haben das mal so gemacht damals, wir sind zum Einkaufen gefahren, die Fahrt dauerte eine Viertelstunde und wir haben abgemacht, nur für alles zu danken, auch für die Herausforderungen, auch für Probleme. Gott zu danken, im Glauben, dass er uns die Kraft gibt, auch durch diese Probleme hindurchzukommen. Es ist etwas passiert mit uns. Als wir ausstiegen, ich vergesse es nicht, da kam eine ältere Frau, die sah uns, schaut uns an, was ist denn mit euch los? Wir haben irgendwie etwas ausgestrahlt, weil wir einfach gedankt haben. Wir haben so viel Grund zum Danken, dass wir ein Dach über dem Kopf haben, dass wir Essen haben, Trinken haben, eine warme Stube im Winter und. Danken schützt vor Wanken, Loben zieht nach oben. Ich komme zum dritten Punkt und der ist mir so wichtig. Ich möchte ihn euch am liebsten ins Herz brennen, wenn ich könnte. Ihr Lieben, jetzt nicht nur die Neubekehrten. Wir haben einen grausamen Feind. Den größten Gefallen könnten wir ihm tun, wenn wir so denken würden, ja, den gibt es doch gar nicht. Es gibt so viele Menschen, die sagen, es gibt keinen Teufel. Oh doch, es gibt ihn. Die Bibel spricht sehr oft über ihn. Wie oft haben wir ihn schon erlebt? Wenn es keinen Teufel gäbe, dann wäre die Bibel ein Märchenbuch. Wir haben einen furchtbaren Feind und er benutzt besonders gern zwei Waffen bei Neubekehrten. Die eine Waffe, er kommt als Engel des Lichts, er stellt sich fromm und sagt dir vielleicht, der du dich bekehrt hast, gut, dass du dich bekehrt hast, aber jetzt schau ja zu, dass das niemand merkt. Stell dir mal vor, ich würde darauf achten, dass niemand merkt, dass ich bekehrt bin. Die Prediger hier würden darauf achten, dass niemand merkt, dass sie bekehrt sind. Die Apostel in der ersten Zeit hätten darauf geachtet, dass niemand merkt, dass sie bekehrt sind. Dann wäre die erste Gemeinde oder die Christenheit mit der ersten Gemeinde ausgestorben. Jesus hat genau das Gegenteil gesagt. Geht hin, sagt es den anderen bis ans Ende der Welt. Und auch du hättest Jesus nie gefunden, wenn nicht andere dir etwas gesagt haben. Ich habe mich so gefreut vom neuen Land, von dieser Institution, die kam ein paar Mal in die Evangelisation. Und da hat sich zum Beispiel einer bekehrt, der sagte, ich war zum ersten Mal hier in so einer Veranstaltung.
In der Seelsorge, bei meinen Erklärungen, habe ich aber gemerkt, dass der so einiges aus der Bibel schon wusste. Da waren andere, die haben ihm Jesus verkündigt, Jesus vorgelebt, ihm gesagt, um was es eigentlich geht. Ihr Lieben, wir dürfen das nicht für uns behalten. Du darfst es nicht für dich behalten. Du musst es weitergeben. Jetzt nicht mit der Türe ins Haus fallen. Vielleicht mal beten, Herr, zeige mir, mit wem soll ich reden? Wem soll ich mal ein Zeugnis ablegen? Vielleicht gibst du mal eine evangelistische Schrift weiter oder ein gutes Buch oder eine CD von einer Predigt, die dich besonders angesprochen hat. Und du wirst staunen, wie Gott dich gebraucht als Werkzeug für andere. Der Teufel hat noch eine furchtbare Waffe. Manchmal kommt er wie ein brüllender Löwe, sagt der Apostel Petrus, und er tut gerade so, wie er uns verschlingen würde. Und das kann manchmal auch richtig unangenehm sein. Als ich mich damals bekehrte, bei uns in der ganzen Verwandtschaft war niemand gläubig. Und ich habe dann sehr oft auch darüber geredet, es war Weihnachten. Wir saßen als Familie am Tisch, irgendwie im Gespräch, auf einmal kam das Thema und alle waren gegen mich. Und die haben richtig geschimpft, ach du mit deinem Jesus. Ich kann euch sagen, es war furchtbar. Ich bin dann aufgestanden, habe gesagt, also wenn Jesus Christus hier keinen Platz hat, dann kann das nicht mein Platz sein. Bin aufgestanden und es kamen mir die Tränen und ich bin nach Hause gegangen. Am nächsten Tag meine Mutter mich angerufen, Michael, komm nach Hause, wir müssen reden. Und dann konnten wir darüber reden. Wir konnten das alles klären. Ich kann euch sagen, manchmal benutzt der Teufel unsere liebsten Leute, um uns anzugreifen. Aber was tun wir dann? Dann sollen wir in der Ruhe bleiben, in Christus bleiben, mit Jesus den Weg weitergehen und er wird uns segnen und auch zum Segen für andere gebrauchen. Ihr Lieben, darum ist es so wichtig und ich möchte heute Morgen das so betonen, wenn du bekehrt bist, dann brauchst du unbedingt Gemeinschaft, geistliche Gemeinschaft mit anderen bekehrten Menschen, sonst kommst du nicht durch. Denn der Teufel weiß haargenau, wenn er es schafft, dass ein Bekehrter keine geistliche Gemeinschaft hat, dann kann er immer leichter zupacken. Darum wird er dir einreden, geh nicht in die Gebetsstunde, geh nicht zur Bibelstunde. Du kannst auch mal einen Gottesdienst auslassen. Schlafen tut auch gut mal am Sonntag. Ich sage es dir heute von ganzem Herzen und mit ganzem Ernst. Wenn du an dieser Stelle versagst, dann ist das vielleicht die Weichenstellung zur Katastrophe, die einfach kommen muss. Wehe, wenn du auf den Feind hörst, der dir sagt, du brauchst das nicht, du kommst schon alleine durch, du kannst auch daheim beten, du kannst auch daheim die Bibel lesen. Du brauchst keine Bibelstunde, du brauchst keine Gemeinde, du schaffst das schon. In der Bibel steht der Vers in Hebräer 10, Vers 25, versäume nicht die Versammlungen, wie etliche zu tun pflegen. Ich denke auch in der Zeit, in der wir jetzt erleben, ist es schon eine Herausforderung. Aber wie schnell kann man sich gewöhnen, irgendwie so über die Kamera daheim gemütlich zu sitzen, sich mal was anzuhören, nachher ausstellen und dann ist es wie weg vom Schirm. Wir brauchen die Gemeinschaft miteinander. Und solange das möglich ist, sollten wir unbedingt den Weg wählen in die Gemeinde. Aus dem Haus in die Gemeinde, wenn es möglich ist. Versäume nicht die Versammlungen, wie etliche zu tun pflegen. Ich glaube, das war die Gefahr aller Zeiten. Ich glaube, auch darunter haben die Apostel schon gelitten, dass da sich jemand bekehrt hat und dann hat man ihn vielleicht kurze Zeit gesehen und dann war er nicht mehr da. Moody hat einmal über solche gesagt, das sind U-Boot-Christen. Die sieht man eine Weile, dann tauchen sie unter, sieht man sie lange nicht, dann gibt es mal ein schönes Essen in der Gemeinde, tauchen sie wieder auf, tauchen sie wieder unter, dann irgendwann wieder ein Anlass, dann sind sie wieder da. Ihr Lieben, darum haben wir solche Ermahnungen auch in der Bibel. Verlasse nicht
die Versammlungen, wie etliche zu tun pflegen. Und es ist so wichtig, dass wir eine Gemeinde haben. Eine bibeltreue Gemeinschaft, wo eine klare Lehre verkündigt wird und ganz besonders, wenn es um die Grundwahrheiten der Bibel geht, wo man Bibelarbeit zusammen macht, wo man von Zeit zu Zeit auch mal evangelisiert, wo man sich dann wieder eins machen kann, um die Leute draußen zu erreichen. Und dieser Termin sollte sich jeder rot anstreichen, wenn Evangelisation ist. Dann sollte eigentlich ein Ferienverbot ausgesprochen werden, damit alle dabei sind, damit alle mitmachen. Und dann bin ich überzeugt, jedes Mal würden wir am Schluss sehen, Gott hat gesegnet. Gebetsgemeinschaft in der Gemeinde sollten wir besuchen, immer wenn möglich. Kinderarbeit sollte sein, Jugendarbeit und eine Gemeinde, die ein Herz für Mission hat. Ich weiß, jede Gemeinde hat Fehler. Das war schon in der ersten Zeit so. Jesus und seine 12 Jünger. Wenn wir damals dabei gewesen wären, ich denke, vielleicht hättest du gedacht, was, da macht einer sogar sowas. Judas, von ihm lesen wir, dass er sogar ein Dieb war. Nur 12 Mitglieder und einer macht so etwas. Dass er da was in den Sack genommen hat, etwas gestohlen hat. Das war in der ersten Gemeinde und das ist auch heute noch so. Wenn du in eine Gemeinde kommst, vielleicht schon eine Zeit da bist, die Leute ein bisschen kennenlernst, da wirst du auch merken, da könnte manches vielleicht besser sein. Und solange wir hier auf dieser Erde sind, wird es immer so sein. Aber das ist nicht das Entscheidende. Es gibt Mängel, sondern das Entscheidende ist, was gelehrt wird. Die grundlegenden Wahrheiten, die müssen gelehrt werden. Bekehrung, Wiedergeburt, Heiligung, Nachfolge und dass Jesus Christus als Richter dieser Welt wiederkommt. Wenn das nicht verkündigt würde, das könnte nicht meine Gemeinde sein. Darum geh auch du in eine bibeltreue Gemeinde. Ich fasse zusammen, das erste war, lies deine Bibel jeden Tag. Bitte mach es, damit Gott mit dir reden kann. Dann zweitens, bete jeden Tag. Nimm dir doch mindestens eine Viertelstunde für das Gebet. Jeden Tag. Wenn du das machst, wirst du irgendwann spüren, das reicht nicht mehr. Ein Evangelist sagte mal, eine Viertelstunde jeden Tag für den König des Universums. Wie viele Viertelstunden hat der ganze Tag? 24 mal 4, 4 mal 20, 80, 4 mal 4, 16, 80 und 16. 96 Viertelstunden pro Tag. Eine Viertelstunde allein. Die Gemeinschaft mit Jesus. Ihn anzubeten, ihn zu loben, ihm zu danken und auch all das, was mich bewegt, ihm sagen. Mach es doch jeden Tag. Das dritte, die Gemeinde. Du brauchst Gemeinschaft, eine Bibelstunde, wo du aus berufenem Munde weitergeführt wirst. Und dann wird Gott dich segnen und sehr zum Segen setzen, auch für andere. Ich wünsche mir, dass irgendetwas heute einfach bei dir im Herzen bleibt, dass du das nie mehr vergisst. Und auch die schon mit Jesus leben, vielleicht auch heute gehört haben, doch, da habe ich versäumt. Dann bring es doch Jesus. Versuch nicht aus eigener Kraft es zu ändern. Bekenne es als Sünde. Denn das, was wir erkennen, das Gute und es nicht tun, ist es uns Sünde. Und dann wird es weggenommen und dann ist der Weg wieder frei. Vielleicht betest du, Herr, ich habe das Gebet total versäumt. Bitte vergib mir. Und jetzt hilf mir, dass ich jeden Tag, wenn ich die Uhr dann stelle um 7 Uhr oder vielleicht 6 Uhr, dass ich doch die Viertelstunde oder 5 Minuten die Gemeinschaft mit dir allein pflege. Amen.